Mein Führer, ist die Nordarmee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den äußeren Verteidigungsring vorgestoßenen Sowjetverbände in einem rücksichtslosen, mit aller Kraft geführten Gewaltschlacht zurückwerfen. Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen und sich mit der 9. Armee vereinigen. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaften um 10. Fink soll mit der 12. Armee die Sache unterstützen. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen Richtung Elbe. Dann seid ihr Armee! Kehrt doch! Dann entschlüsseln Sie die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an deinem Befehl? Ich glaube! Ich habe mich klar genug ausgedrückt!